Habe die Ehre beieinander, ich bin's wieder, der Berger Wolfi. Ich habe wieder mein Bierl dabei, Gedichte und Gedichteln für Bayern und Preißen. Und ich darf euch da gern wieder ein kleines Gedicht vorlesen. Man kann's natürlich auch käuflich erwerben, dieses Buch. Das Gedicht, was ich heut vorlese, ist nicht ganz so lustig, ist eher ein wenig hintersinnig. Und zwar heißt es Boarisches übers Glücklichsein. Wennst die Menschen fragst, was ist dei Ziel? Glücklich sein wollen ganz, ganz viel. Aber leider fallt mir auf, man kann's auch oft sehen, es gelangt meist net, es ist wie bei zween. Er sagt, hätt ich mehr Geld, dann gang's mir besser. Und auch mein Auto war größer. Doch wenn er's dann hat, dann spannt er schnell, dass er gleich noch viel mehr will. Auf dem Kontoauszug ein großes Haben steht, aber glücklich, na, das ist er net. Neben seiner Alten möcht er a Gspusi noch haben, weil mit seim Weib hat er sich eh nimmer gscheit vertragen. Die andere ist jünger und versteht halt, was er möcht. Ja, und die Leidenschaft, die ist auch noch echt. Auch das mit dem Sex, das kann er, da schau, wie das geht. Aber glücklich, na, das ist er alleweil noch net. Alles ist gericht. Ein Haus steht da, zweimal ein Urlaub jedes Jahr. Er kann sich alles kaufen, was er möcht. Man kunnt sagen, ihm geht's net schlecht. Sein Ansehen ist groß, man ist beeindruckt, wenn er da steht. Aber glücklich, na, das ist er alleweil noch net. Er sinniert auf einem Bankerl, da sitzt sich zu ihm ein Mann. Ein wenig schäbig, der ist gewiss, gewiss viel ärmer dran. Doch der lächelt und sagt: „Geh, das ist heut schön. Die Sunn scheint und ich tu mit meine Kinder zum Eisessen gehen. Es gibt doch nix Wichtigeres auf der Welt. Beieinander sein mit die, die man gern mag. Da braucht man kein Geld.“ Er denkt sich: „Der Mann ist so glücklich, was tut da dazu gehören? Haben tät ich alles, vielleicht sollt ich bloß ein bisserl zufriedener werden. Genau das ist die Lösung. Lebt man net mit Pelz, sondern mit Fetzen, tut man sicherlich auch die Kleinigkeiten schätzen.“